Sollen wir uns denn wirklich alles gefallen lassen? Für alles gibt es Lösungen. Flächendeckende Einstellung aller Chemikalien, verbreitenden Flüge und Aufbau geeigneter Abwehrsysteme, um dieses Verbot notfalls unter Anwendung dieser Einrichtungen durchzusetzen. Ebenfalls sind sämtliche HAB-Anlagen oder vergleichbare Einrichtungen unverzüglich abzuschalten, da diese Dinge den sofortigen Verlust der Gesundheit darstellen, des Weiteren nach internationaler Definition als Völkermord einzuordnen ist. Darf das neue Staatswesen jedes Unheil, gegebenenfalls auch unter Anwendung von Gewalt, erwägen, da der Schutz des Volkes die vorrangige Aufgabe des Übergangsrates ist.